अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस वक्त हम अतवार वाले दिन जो आखिरी दिन है जलसा सालाना जर्मनी, वहाँ जो हाल है नाश्ते के लिए या खाने के लिए बेहतरीन इंतज़ाम वहाँ पे मौजूद हैं। सुबह 9:30 बजे का टाइम है और मेरे साथ दो दोस्त हैं जो एक्स यूगोस्लावियन से तल्लुक़ रखते हैं। अभी उनके साथ हम जर्मन में बात करेंगे और मैं आपको साथ साथ कुछ बात उसका तर्जमा उर्दू में बताऊँगा। ये मेहमान जलसे के लिए जो आते हैं, ये जलसों का आगाज़ हुआ कादियान से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से, और उसके बाद अब ये जलसे फैलते फैलते दुनिया के किनारों तक पहुँच चुके हैं। अब जहाँ भी कोई जलसा होता है जिस मुल्क में, वहाँ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से दोस्त शामिल होते हैं। अभी हम इनसे पूछते हैं, खुद Sie können ein bisschen über Ihnen erzählen. Wann haben Sie von Ahmadiyyat gehört und wie sind Sie in Ahmadiyya eingetreten? Ja, ich bin 1994 Ja? 94, ja. 1994 Ahmadi geworden. Okay. Geworden. Ja. Damals ist bei mir der Ahmadi Muslime zu Hause gekommen. Ja. Und da waren die mehrere Leute, noch einige aus Jugoslawien, auch ehemalige aus Kosovo. Ja, aus Kosovo. Okay. Und dann, wir haben uns erklärt, Ja. die Ahmadi Muslim. Ja. Dann, wir haben beide sofort da gemacht. Okay. Also, das war in Oktober 1994. Okay. Sie haben uns erklärt, so, dass wir sind Ahmadi geworden damals. Was waren Sie vorher, bevor Sie Ahmadi geworden sind? Haben Sie eine andere Richtung gehabt, wie Sunni, Schia, oder wie waren Sie schon vorher Muslim? Ja, wir waren Muslime, wir Ja. sind aus Kosovo. Die Kosovo ist islamische Ganz. da, Ja. Wir waren, Ja. Aber wir damals haben nicht gehört über die Ahmadi. Aha, Für okay. uns, das war Okay. unbekannt. Okay. Dann wir haben, so, das war das erste Mal, Ja, dass ich habe das erst gehört. ja, Ich habe sofort weit gemacht, dann Ja. habe ich Interesse gezeigt. Okay. Ich habe gelesen, bekommen, dass eine Messie will kommen hier Ja, ja, ja. in Islam. Aha. Als eine Reform Islam zu machen. okay. Ja. Dann wir Ein Augenblick. Ja, okay. So, Sie sagten, Sie haben über Ahmadiyyat nicht gehört gehabt, und wo Sie hier in 1994 Ahmadiyya betroffen, dann haben Sie diese Wahrheit sofort gesehen, dass Sie eine Mahdi kommen sollte, und Sie haben gehört hier in Deutschland. Ja, richtig. Das war hier in Deutschland, in Niedersachsen, in Celle. Aha, In Celle. Damals wir dort haben gewohnt. Und Ja. damals waren die mehrere Familien aus Kosovo. okay. Und dann ist zu uns gekommen eine Ahmadi-Pakistaner. Ja, Und noch zwei Personen aus Kosovo, welche haben schon Ahmadi waren. aha, okay. Und dann, sie haben uns erklärt. Aha, Und wir haben ohne weiter zu erklären, wir haben Ja. sofort, ich habe sofort, Ja. ich habe sofort weit gemacht. ja, ja. Wenn ich habe gemacht, die Ja. auch Gemeinden, die Nachbarn, sie auch haben Schön, schön, schön. weit gemacht. Ja, Dann, dann wir haben, Jamaat hat gehört, damals war Zubar Halil Khan, ja, ja, Nationalsekretär war. ja. Hier und dann, wir haben viel Tabli weitergemacht in Okay. Deutschland, überall. Okay, okay. Wie ist Ihr Name? Sie haben Mein Name ist der Vorname Besim, Besim. Nachname Chulanji. Cholanji. Und Sie sind aktiv, wie sagt man, wer Tabligh macht, immer aktiv, Sie machen aktiv Tabligh weiter an. Ich mache aktiv Tabli, ja, und ich bin auch Muallim. Muallim sind Sie? Muallim, Oh, ja. mashallah. Wir haben da, ich habe vergessen, Jahre, wann das war, ein Kursjahr für Muallim. Okay. Ja, ja. Und das hat geführt Atamullah Kalim und Zakaria Khan. Aha, Er war Dame. Albanolog Ja, und ja, ja. Professor Ja, ja, in ja. bei uns in Kosovo. Ja, ja, ja. Sehr Und schön. wir haben das bestanden. Und Sie wissen momentan bis jetzt, wie viele Ahmadis aus Ex-Jugoslawien, also komplett Jugoslawien, in Deutschland leben jetzt? Also wissen Sie? Damals waren viele, wir haben viel Tabli gemacht Ja. mit Jamaat, so auch überall in Deutschland, überall Ja. in Deutschland. Und wir haben viele Ahmadis in die Jamaat gekommen. Ja.
Damals war auch in MTA, Ja. 5. Kalif Hazrat Mirza Tahir Ahmed auch eine Information gegeben, Ja. dass über 50.000 russische Leute sind in Jamaat gekommen. Mhm. Weil ich habe auch mit russischen Leuten Tabligh gemacht. Okay, okay, Mit okay. Kosovo-Leute, mit kurdischen Leuten, türkische Sprechende. Mhm. Sehr schön. So. Dabei waren viele Leute in Jamaat. Aber jetzt, wo sind sie, weiß ich nicht. Ah, Weil es ist verschiedene Länder gegangen, zurückgegangen. Ja, zurück, einige Abschüsse abgeschoben und dann einige sind ins Kosovo gegangen, Aha. so nach dem Krieg zurückgekehrt Ja. und so. Jetzt weiß ich nicht wie viel, aber gibt noch. Gibt Zum noch. Beispiel in Gelsenkirchen, Ja. wir waren in Gelsenkirchen Jamaat, Ja. dann aus Bremen, wir sind in Bremen, Ja. Köln, so in Duisburg in Jamaat, auch Ja. da. Sehr schön, danke für die Zeit. Jetzt reden wir mit anderen Brüdern ein bisschen. Sie sind auch aus Kosovo? Wir sind Brüder beide. Ihr seid echte Brüder? Ach Wir so. sind sogar echte Brüder. Okay, okay. Und Bruder ja auch. Ja, Und ihr habt beide zusammen Bett gemacht? nee, er war schon hier. Ja. Nee, er war schon hier ungefähr nach dem 92. Jahre hier in Russland. Ich war schon in meiner Heimat. Okay, okay. Mhm. Und Sie sind über Ihre Brüder gehört? Wir haben schon über unsere Brüder gehört damals. Okay. Und bei unseren diese Städte da Ja. hatte diese schlechte Konnotation für Ja. den Media, die eine viel Propaganda Ja. vorstellen. Und die Ja. Propaganda ist leider immer noch nicht. Ja. Und zwar Was ich gehört habe, für jede Nabi, jede Messenger von Gott, wenn jemand kommt, muss eine Gegner, also Propaganda viel verbreitet, damit die mehr Leute kennen über Ahmadiyya. Wenn sie keine Gegner haben, wenn sie dagegen ihnen sprechen, dann Leute wissen nicht, was ist das. Wenn viele reden gegen, sie sagen, Ahmadi ist nicht gut, die sind so, dann hören sie auch, was ist das? Ich muss wissen, was ist das, Ahmadiyya. Und dann wissen sie da genau Richtige. eigentlich, es geht darum, zum Beispiel auf diese Geschichte für mehrere Propheten Ja. gekommen. Normalerweise, die Gegner sind von diesen Hüften, diese Dinge. Aber was ist noch interessanter, Ja, damit überzeugen kann. ja, Es ist besonders, wenn diese Gegner lügen. Ja. Lügen. Und Ja. das ist der richtige Punkt. Genau. Das kann man ja schon beschreiben. Genau. Ob das der richtige oder das ist nicht der richtige von dem Ja. Prophet. Ja. So wie immer passiert vom heiligen Prophet. Ja. Dann hat er schon immer verschiedene bestimmte Worte, aber offensichtlich, die war schon ganz Lüge. ja, Und dann, das habe ich zum Beispiel nicht, es war nicht so schwer, nicht wegen meinem Bruder. Ja. Nein, das kann nichts zu tun. ja. Sondern ich habe schon überzeugt, wegen Lügen, was war Ja, von mir. ja, Dann ja. hat mir überzeugt, das geht schon, das ist der Genau, richtige so Prophet. ist das. Weil der Lüge zwischen Lüge und Wahrheit, es gibt eine diametralische Unterschied natürlich. Ja. Alhamdulillah, das war auch normalerweise, welche Allah wird führen. Ja, Allah, wie immer. ja, so ist das. Ja, ich Wenn glaube, jemand will nicht weiterführen zu dieser Allah weg, ja, was kann das Allah machen? Das Ja. das ist eine Problem. richtig, das ist so Er richtig. versucht da die Wahrheit zu suchen. Ja. Suchen einmal immer so weiter. Ja, natürlich, er will das die Wahrheit finden. Aber er will das nicht Wahrheit finden Ja. und weiß in eigene diese, Ja. wie als eigene Stolz oder eigene diese, manchmal sagen auch arrogantische Weise. Ja. Die wollen nicht zum Beispiel diesen Weg. Ja. Oder manchmal, sie sind schon auf Naivität manchmal. Wir sagen, warum? Weil wenn die zum Beispiel glauben in Ahmadiyya, die denken, das Glauben verlieren Islam. Ja. Ja, das ist dieser Unterschied Islam. Ja. Aber das ist Muslim. Was hat Ahmadiyyat in euch, in ihre Familie geändert? Was sie vorher nicht hatten und nach Ahmadi geworden, fühlen sie irgendeinen Unterschied, beide? Selbstverständlich. Ja. Selbstverständlich. Ja. Wir haben schon ganz ein anderes Bild Okay. als vorher. Ja. Ja, dann, wir kennen mehr diesen Weg von Ahmadiyya weg. Ja. Jetzt kann man für selber sagen,
wo waren wir überhaupt? Ja, ja, ja. Was ist passiert mit uns? Ja, Aber das war schon dann Gottes Wisch, dass wir schon auf diesem Weg ja, ja. und wir sind unsere Augen auf, wir schon aufgewacht eigentlich. Aha. Wir sind schon aufgewacht Ja. und wir kennen diesen Weg, der Okay. richtige Weg. Das Okay, ist der Wahrheit. okay. Dankeschön für Wir das. haben gesagt, über diese, was ist passiert damals? Ja. Propaganda. Oder Ja, so, ja. ne? Dann habe ich schon gesagt, dass einmal wir haben eine Versammlung gehabt mit Haji Mirza Kulama. Ja, Nachdem seine Informationen über NTA, Ja. er gesagt, über 50.000 russische Leute sich in Jamaat eingetreten, ja, dann ist eine Propaganda angefangen. Und auch die bosnischen Leute haben eine Broschüre geschrieben ja, mit dem Titel wer steht hinter, was steht hinter Ahmadiyya. aha, okay. Wir haben da diese Propaganda, was steht hinter Ahmadiyya. Dann in einer Versammlung hier in Deutschland mit Kalif Ahmad. Ich habe eine Frage ihm gestellt Okay, über diese Broschüre. okay, Dann seine Antwort war, es ist richtig zu sagen, wer steht hinter dieser Broschüre. aha, okay. Und seine Erklärung war, Ah. ich denke, dass er hat gesagt, hinter dieser Broschüre stehen die arabische Emiraten. Ja, ja, ja. Richtig. Ich weiß, dass er Ja, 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 ja. So gesagt. Dann sind wir angefangen, einige Mullah oder so aus Bosnien zu kommen hier und Leute hier in Deutschland zu besuchen. Ja. Diese Propaganda und so, diese Propaganda ist angefangen. Aber gleichzeitig, da war eine Zeit, Ja. das war eine Zeit, das bedeutet 1900, ab 1995, wenn wir haben hier Tabligh gemacht. Ja, ja, Und ja. dann viele aus Kosovo, weil damals waren viele Flüchtlinge aus Kosovo Ja, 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 ja. und aus Bosnien auch so. Ne? Ja. Dann, das ist schon Zeit, wann schon über die Ahmadiyya in Kosovo, in Bosnien Leute haben gehört. Richtig, ja. Propaganda. Dann auch in Kosovo ist eine Zeitung, Serie, geschrieben über die Ahmadiyya und über den Koran von Übersetzung von Zakaria Khan. Ja, ja, ja. Und dann sie haben sehr schlimm geschrieben über diese Ja, ja, Koran mit Karikaturen. ja. Und so ist angefangen dann Propaganda gegen Ahmadiyya. Ja, ja, ja. Dann, was ist passiert mit Leuten, welche früher schon viel Leute Ja, ja. gemacht, dann vielleicht diese Propaganda auch ein bisschen. Okay, sehr gut. Danke für diese Zeit. Wir werden inshallah wiedersehen. Ja? Danke.